Figuren, gemeinsam Figuren, Wiedervereinigung. Super, jetzt kommt die Musik und jetzt bin ich am besten ruhig. Das wurde noch als Bahnhof jetzt, oder? Wurde jetzt schon vorgelaufen. Als je nou gesagt hebt, als je bleef in de bed en we dachten, was is shake? Scheiße, ich hier gerade vergessen, aber die kommt nicht zum Ja, du hattest es erwähnt, Team Bishop, United Kingdom, angereist aus England, die wohl engste Jet-Formation, die man so im RC-Modellbau sieht, sind auch auf der ganzen Welt eingeladen und unterwegs. Und natürlich sind sie hier heute in Leukirch. Ja, schauen Sie sich das mal an. Ja, die Turbine, die hier verbaut ist, kommt aus dem Hause JetCat und die Bordelektronik aus dem Hause Powerbox Systems. Und am 29. September geht's dann wohl. Ja, das war's, jetzt ist wieder weg. Sehr schon nach Peking, 29. September. Y'all ready for this? Ja, bei der Weltmeisterschaft im internationalen Jet-Formationskunstflug dann Weltmeister. Ja, geflogen wird die Hawk aus dem Hause Airworld. Sehr, sehr schnell gemacht, sehr schnell detailliert. Und diese Maschine eignet sich natürlich hervorragend mit dieser Motorisierung für den Jet-Formationskunstflug. Nicht umsonst liegt die Red Aeros das gleiche Modell bzw. das gleiche Flugzeug. So, in der Figur sammeln sie sich wieder und
fliegen wieder parallel. Sehr schön. Ja, Wahnsinn. Ja, wenn Sie sich mal einen rechten Spaß machen wollen, nehmen Sie sich einen von Ihren Vereinskollegen und versuchen Sie mal mit ihm Synchronflug zu machen. Dann wissen Sie, wie schwierig das ist. Das ist das allerletzte. Ja, genießen Sie noch diesen Flug, Team Bischof. Es ist wirklich nicht einfach, die zwei nach Deutschland zu bekommen. Und Emmerich Deutsch vom Powerbox Systems hat es geschafft. Er hat es sich gewünscht und er hat es umsetzen können. Und natürlich sind sie seiner Einladung gefolgt. Schau mal. Und da kommen sie zur Landung rein, mit ihren Hawks. Das Team Bischof. Aus England, angereist. 23 Stunden Autofahrt. Jetzt sind sie da. Vielen, vielen Dank, euer Applaus. Nice to have you on the show.